Gopfettori nochmal! Wenn man Zuckerwatte ganz fest zusammendrückt, wird es dann wieder zu Zucker. Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute mit dem kleinsten YouTuber von der Körpergröße her, Mailo. Wieso bin ich klein? Ich bin gleich groß wie du, oder? Also, ich würde es auch so machen und ganz ehrlich, ich habe es auch so gemacht. Wir haben heute den Traum von jedem Kind hier, und zwar eine ganze Zuckerwattemaschine. Das ist eine Zuckerwattemaschine. Wir werden jetzt mit verschiedenen Stoffen befüllen. Mich würde echt gern interessieren, wie man auf sowas kommt die ganze Zeit. Ganz klassisch Feinkristallzucker. Da haben wir uns nicht an Lumpen. Und zwar Feinkristall Iced Out Zucker. Schweizer Qualität. Ist das so? Nein, oh nein. Ich hoffe einfach, man kann hier noch leben. Los, 3, 2, 1, go! Ah nein, ist schon voll gegangen. Okay. Gotcha, bitch! Ja, ist krass. Die Maschine. Schönes Wetter, oder? Nein, ist extrem. Wir müssen den physikalischen Prozess erklären. Okay, erklär mir. Aha! Oh! Oh! Aber machen wir das so? Ja, machen wir so, oder? Yeah, Physics, safe. Baby! Was? Jetzt komme ich sogar noch in Stress. Das ist so groß wie mein Kopf jetzt. Das ist schwer. Das ist so inhaltslos wie mein Kopf. Aber Digga, es schmeckt ja wie Zuckerwatte. Schmeckt wie Zuckerwatte? Ich muss Zuckerwatte so nehmen und dann... Oh! Schmeckt nach Mineralwasser. Puderzucker. Puderzucker sieht halt aus wie Kokain, aber das haben wir jetzt nicht. Unsere Hoffnung ist jetzt natürlich, dass durchs feine Puderzucker Zuckerwatte noch feiner wird. Das ist ja... Das wäre jetzt der ultimative Kick, den man könnte bekommen. Aber ja, machen wir. Das sieht aber ganz anders aus. Ganz anders, es geht gut nicht gut zum Drehen und so. Also, ich bin enttäuscht, Mann, von dem. Nein, das ist nichts. Nein. Nein. Puderzucker, raus. Als nächstes haben wir Zucker und Lebensmittelfarbe. Wir werden jetzt eine farbige machen. Oh. Das vermischt sich... Es vermischt sich null roter und blauer Zucker. Jetzt kann man das da ein bisschen stopfen. Wirklich keine Ahnung, oh, was das soll. So. Ah, gut, ja. Muss ich safe? Seht ihr das hier auf der Kamera? Es sind auch alle Farben rausgeschleudert. Ja, jetzt ist da. Oh. Ja, er ist da. Ja, nun. So, also jetzt Taste-Test. Oh ja, schmeckt verbrennt. Ich glaube, die Farbe hat wirklich ein bisschen verbrannt, weil hier, es riecht nicht noch. Es schmeckt nicht ganz so gut. Nicht nur tut es Karies auslösen, sondern noch Krebs. Und Diabetes. Ah, als nächstes haben wir die hier, mit denen wir den Kuchen verzieren. So, ich glaube, das ist genug. Jetzt bitte nicht alles wegfliegen. Oh nein! Oh, Scheiße! Jetzt ist gut, es hat sich eingependelt. Aber es passiert nichts, es passiert keine Watte. Es kommt nur so eine komische Flüssigkeit, wo der eine oder andere Geologe Freude dran hätte, aber wir nicht so, muss ich sagen. Das ist dabei rausgekommen, wir müssen jetzt probieren. Gut. Nein. Jetzt kommt die Königsdisziplin, Ricola-Täfeli. Ich weiß nicht, ob das könnte funktionieren. Doch, da bin ich zuversichtlich. Du bist zuversichtlich? Ja, jetzt bin ich zu... Oh, yes. Der Mailo ist gerade draussen am Ricola verhämmern. Geht's? Ja. Was wir jetzt hier sehen, ist feinstes Ricola-Konstrakt. Extrakt, oder? Aha. Gopp. Goppettori nochmal! Nein. Funktioniert's? Doch, oha! Das funktioniert ja wirklich extrem gut. Haben wir hier jetzt den Markt von der Zuckerwatte revolutioniert? Das ist alles. Also das ist jetzt die Ricola-Zuckerwatte. Also erstmal, wenn irgendjemand von Ricola zuschaut, sponsert uns. Schnell zur Bewertung, wir haben kleine Stückchen drin, aber... Oh doch, das hittet noch mehr wie eine Tafel. Das schmeckt huere nach Ricola. What? What? Das schmeckt wirklich aber extrem nach Ricola. Hätte ich niemals gedacht, dass das so gut funktioniert. What the fuck? Aber wenn Ricola funktioniert, dann müssen auch die Tafel funktionieren. Was ist das denn? So sieht die Tafel vorher aus und so sieht es nachher aus. Komm. Oh, aber der zieht Fäden hier so. Wow. Nein! So, ich nehme gerade ein bisschen. Zack! Und so sieht es aus. Ja? Oha! Aber extrem nach dem. Extrem nach Täfeli. Der Nachgeschmack ist so ganz, ganz hässlich ganz im Hals. Nicht, ne? Peach-Eistee. Schau mal so. Oh, das verbrennt alles. Das sind jetzt mega dünne Fäden. So, jetzt. Wie man hier sieht am Rand. Ich glaube im Fall, dass das nach Eistee schmeckt. Es schmeckt nach Eistee, aber wirklich komplett verbrannt. Also wirklich. Jetzt zum Abschluss von unserer Karriere möchten wir einfach noch ein nice sein. Ach, das ist so hässlich. Wir können nicht mit dem aufhören, weißt du, was ich meine? Du musst immer mit einem guten Resultat aufhören. Leute, immer noch eine grosse Zuckerwatte. Was für ein Ding! Weißt du, was ich immer machen wollte früher? Die so verdrücken. Wenn man die Zuckerwatte ganz fest zusammendrückt, wird es dann wieder zu Zucker. Ein guter Schnitt. Oha. Das ist gesehen von unserem Zuckerwatte-Video mit dem Milo zusammen. Schaut nächste Woche wieder vorbei, wenn es heisst Al dente mit dem Sven Epiney. Und hier ist Sven Epiney. Guten Abend. Schaut bei Milo vorbei, bei ihm haben wir natürlich auch noch ein Video gemacht und haben ein paar TikToks analysiert. Wir sagen Dab und Tschüss. Auf gar keinen Fall sagen wir Dab. Auf gar keinen Fall. Peace und Blibli. Was haben wir da gemacht? Holy shit.